Könnt eigentlich auch anfangen ohne. So, also. Gut. Ich war live, du darfst da Moderation machen. So, hallo zusammen, herzlich willkommen zu Swiss Game TV. Und ja, für die, die den Livestream schauen, viel Spaß. Und für die, die dann nachher das Video auf YouTube sehen, natürlich auch ganz viel Spaß. Und es wäre cool, wenn wir 50 Daumen nach oben hätten. Und ja. Was hast du gesagt? Und das wäre cool, wenn wir noch ein paar Daumen nach oben hätten. 50 Daumen nach oben? Ja, nein, 50 ist übertrieben. Also, wenn ihr das wirklich schafft, dann kaufe ich das Auto, Jan-Erik, ganz ehrlich. 50 niemals. Aber wäre natürlich cool, würde dir ein Like geben. Aber 50 müssen die auch Ja, nicht. es ist mir nachher auch. Aber ja, vielleicht schaffen wir es. Vielleicht schaffen wir es ja. Man weiß es ja nie. Und wenn ich irgendwie Verbesserungsvorschläge habe, gerne einen Kommentar schreiben, entweder jetzt im Livestream oder nachher unter dem YouTube-Video. Es ist so, ich höre mich in der Party doppelt und Jan-Erik rauscht so ein bisschen. Wir haben keine Ahnung, an was das liegt. Ob es einfach vielleicht an der Verbindung liegt oder wir haben alles richtig eingestellt. Keine Ahnung. Ist jetzt besser? Ja, es geht, das ist nicht schlimm. Ja, und ich habe jetzt gemerkt, dass gestern haben wir auch eine Leistung gemacht und dort ist der Jan-Erik nicht, haben wir ihn nicht gehört, weil er nicht, also weil er es nicht eingestellt hat, dass man ihn hört. Das ist mir aber erst dann zu spät aufgefallen. Aber jetzt sollten wir ihn hören. Und Jan-Erik, Halleluja. also, Ja. hast du meine Leistung gefunden? Ja. Gut. Ja. Sonst kannst du kurz schnell einmal den Ton anmachen und schauen, ob du dich hörst. Weißt, jetzt halt das kurz schnell. Hallo? Jetzt halt das kurz Hallo? schnell. Ja, genau. Ja. Okay. Gut, kannst du wieder. Ei, ei. Danke dir. Bitte gern. Ja. Also, es ist ja mega verzögert. Gut, ja, natürlich, ich tue einfach über Dings, über Playstation. Dunks. Ich habe die Elgato und ich schaue, dass ich vielleicht auf den Freitag kann mit der Elgato streamen. Aber es ist halt das Problem, ich habe ein schlechtes Internet. Das ist das Problem. Aber ich probiere wieder, wird auch alles besser sein. Sound und ja. Ja, ich muss schauen. Also gut. Genau. So, weißt du was, wir machen jetzt schon Packs auf, auch wenn der Leon noch nicht da ist, dann kannst du ja dann auf YouTube sehen. Okay. Ja. Wir machen einfach ganz normal Packs auf, ohne Ratings zu sagen. Und ich probiere mich wirklich zurückzuhalten, schon etwas verraten. Ja. Aber wird schwer, wenn es ein guter Spieler ist. Das Dann tut kannst du die ja stumm schalten. Ja, du weißt auch, dass er ein guter Spieler ist. Hä? Aber dann können wir meine Reaktion im Chat nicht. Da kannst du mich ja gut, so schnell kannst du auch nicht. Ja, nein, ich probiere es. Ja. Ich meine, meine Reaktion, ich meine, du siehst einfach, welcher Spieler. Komm, wir machen es jetzt einfach so fertig, Schluss. Ja. Ja, ich bin gerade am Überlegen, wie wir das. Nein, wirklich, schreibt das echt gerne in Kommentar, wie man das Problem. Vor allem mit dem Hallen. Also, dass ich mich doppelt höre. Aber ja, ist jetzt so. Ihr hört mich wahrscheinlich nicht doppelt. Hörst du dich dann auch doppelt, Jan-Erik? Wenn Nein. du redest nicht, okay. Nein. Dann liegt es an mir. Komisch. Ah, egal. Gut. Wir machen, ich weiß nicht, wie lange das Stream geht, wahrscheinlich bis die 9000 FIFA Points weg sind. Die ziehen wir heute alle. Und dann nehme ich wahrscheinlich privat, also nein, also privat, also für YouTube noch die Journey auf, dass morgen am Donnerstag die erste Folge kommt und dann probiere ich jeden Tag bis Ende Oktober ein Video zu bringen. So als, wie sollte ich es jetzt sagen, sozusagen als Geschenk für eure Unterstützung, weil die ist Hammer. Also, fertig schnurren. Ah, warte. Noch nicht fertig schnurren, weil ich habe vergessen, den Sound einstellen. Weil den brauche ich natürlich schon beim Pack-Opening. Ja. Und eben, ich habe das schon gestern gesagt, wegen Jan Erik, so wie eben auch Unterstützung. Und ab und zu werden auch von ihm Livestreams kommen, vielleicht wenn ich gerade keine Zeit habe zum Livestreamen, wird er vielleicht Livestreamen. Das wissen wir auch noch nicht ganz genau. Genau. Aber ja. Und das kann dann auch mal sein, wenn ich dann einen Ausflug oder so ein spezielles habe, wo auch so ein bisschen YouTube oder so betrifft, dass ich vielleicht mal einen Vlog mache, wo wir aber uns nicht sehen. Von dem weiss ja, ich jetzt erstmal. Wenn du Lust hast. Ja, wenn du die Arbeit machst, ja, wieso nicht? Also von mir aus. Mir ist das egal. Also wie meinst du, schneiden? Wenn du einfach alles machst und mir einfach das Video schickst, lade ich schon hoch. Wenn ich mit dem Content einverstanden bin, also der Inhalt. Ja. Dann kann ich das schon ab... Also das wird nicht viel kommen. Das wird vielleicht einmal mal kommen und so. Aber kann man schon. Also jetzt wollen wir mal schauen. Und jetzt wollen wir mal ziehen. So, wir haben 2 Zuschauer. Mota. Mota. Oh, Entschuldigung, sorry. Jetzt bin ich blöd gewesen. Warte, ich habe eine Idee. Ich weiss, was ich mache. Ich tue da ein bisschen Leute. Ja, und dann höre ich mich nicht mehr so gut. Doppelt. Ja. Okay. Und dann mache ich dich ein bisschen leiser. So, sag noch einmal schnell etwas testen. Hoi. Ja, das machen wir so. Ah, bringt wahrscheinlich auch nicht viel. Ah, jetzt habe ich es falsch laut gemacht. Ah, jetzt kapiere ich gar nicht mehr. Haben wir jetzt zweimal das gleiche Ding? So geil. So. Was? Ja, wir haben da Realspieler, da, aber das da finde ich so cool. Das Wappen von Darmstadt und das Trikot von Darmstadt. Okay. Also. Der zweite Zuschauer ist schon wieder gegangen. Ja, ich habe es gerade auch gesehen. Hey, egal. Wir machen das nicht weg, Zuschauer. Jetzt kommt das zweite Pack. Ich habe ausgerechnet, das sind... Ich sag's gerade. Das sind nicht, also 12.000 FIFA Points sind 80 Packs. Warte, habe ich richtig ausgerechnet? 10, 20, 40, 60, 80. Und jetzt haben wir noch 60 Packs. Also jetzt noch 58. Ja. Und die probieren wir heute aufmachen und dann sehen wir es. Und wahrscheinlich gibt es das. 75er. 76, ah ja, nein, 75, hast recht. Ich habe den anderen gemeint. So, komm, alles im Verein. Und wahrscheinlich wird es so etwas nochmal zu Team of the Year dann gehen. Ja. Das. Aber nur, dass ich wisse, bei mir wird nicht das Thema Food sein. Ab und zu wieder vielleicht mal ein Spiel kommen, wo es um Food geht, das Ultimate Team. Aber ich mache das jetzt einfach so, dass ich es euch zeigen will. Aber Videos werden mehr der Journey kommen und auch eigene Serien. Und das habe ich ja schon angekündigt, aber die, die es verpasst haben, vielleicht hat es dir ja nicht auch verpasst. Freundschaftsbattle mit dem Andi wird weitergehen in FIFA 18. Das weiß ich, ja. Und von dem her ja. Hey, was sind das für Packs? Gut, man darf auch nicht vergessen, es sind nur 7,5K Packs. Das darf man auch nicht vergessen. Aber gleich. Wenn ich wissen, was ich gestern so gegangen auf meinem YouTube-Kanal vorbeischaue, ist das Video online. Ich tue nicht 3, 2, 1 spoilern. Also die Guten sind Verratti, Walkout, der Mahrez und sonst noch ein paar kleine. Genau. Ah. Ja. Ah. Der sieht interessant aus. Der sieht interessant aus. Jetzt möchte ich mal. Der ist wahrscheinlich gar nicht bad. Oh! Also 2000. Jetzt ist die Frage, sollte ich den behalten oder nicht? Wird der steigen, 76er, der aber halt gut aussieht. Ich behalte mal. Aber ich tue ihn auf die Transferliste. Dass ich es nicht vergesse. Und ihn tue ich auf die Transferliste. Und 1000 Coins. Das ist gut. Und jetzt gibt's mal ein No-Look. Nein, kein No-Look-Pack. Verarschung No-Look-Pack. Vielleicht bringt das ja Glück. Oh. 83er Keita, Bundesligaspieler. Ach, geil, wie ich mache das Bundesliga-Team. Aber ich will jetzt nicht rummutzen. Überhaupt nicht. Aber wo ich die Flagge gesehen habe, was ist das überhaupt? Bin ich blöd? Was ist das für eine Flagge? Genua. Ich meinte, der Mané kommt auch von dort. Aber ich weiss nicht. Also auf jeden Fall habe ich an Mané gedacht. Aber ja. Wow, der Preis Range von 30k. 8000 ist der Wert. 10.000. Oh Mann, ich bräuchte Hilfe vom lieben Leon. Nein, der wird. Nein, der kommt auf die Transferliste. Entweder wird er noch vom Preis her steigen. Wir haben den zweiten Zuschauer, hallo. Entweder wird er vom Preis steigen, okay, jetzt nicht mehr. Jetzt wird er wieder vom Preis steigen oder er wird halt sinken, aber dann behalte ich ihn als Spieler. Also von dem her, ich kann keinen Verlust machen. Aber ich glaube, das steigt. Ich glaube echt, dass es steigt. Aber cool. Vielleicht ein No-Look-Pack. Oh nein, ein falsches No-Look-Pack. Vielleicht bringt es noch mal etwas. Man weiß es ja nicht. Genau. Ah. Naja. Immerhin selten. Komm. Ich will ein. Nein, warte schon, jetzt sind es noch 8000, glaube ich. Ja. Ich muss halt, sorry Jan Erik, ich muss Reaktionen zeigen, wieso ist es scheiße. Ganz ehrlich. Weißt du, sonst ist es für die anderen voll scheiße. Wo sie auf YouTube dann sehen. Ja, da tue ich mir auch mal auf die Transferliste. Jetzt ist so 7800, also was habe ich gesagt, noch etwa 50 Packs. Noch ein bisschen mehr sogar. Also ich würde gerne noch zwei Walkouts. Also Walkouts, die rauslaufen, und vielleicht noch vier so Leimwände, wo die zwei Wände runterkommen. Ah, gut. Okay. Also das sicher. Also zwei Walkouts wäre geil. Also das würde ich sehr gerne. Ronaldo auf dem Pack, Ronaldo im Pack. Stell dir vor, ey. Ja, was. Ja, kein Ronaldo. Aber Schweizer, der Marvin Hitz, auch Bundesliga-Goalie. Geil. Kostet natürlich nichts, aber kommt sofort in meinem Verein, vor allem als Schweizer. Und dann wenigstens ein seltener, wenigstens ein seltener. Wenigstens, ja gut. Kannst grad vergessen, das ist nichts. Also, ich mache auch mega wenig Coins. So, Bundesliga-Spieler, Thomas Müller drauf, ich Müller drin, ich zeige jetzt einfach Reaktionen, komm jetzt. Ach. Oh, geil. Milukacovic. Milukacovic. Grüß gehen raus an Milukacovic. Ey, was ist das? Wenigstens 1000 Münzen. Und der Rest kommt im Verein. Eigentlich wahrscheinlich nicht so eine gute Idee. Deli Eli, komm, geh mal. Ja. Italien stürmen. Im Ball, im Immobile. Ja, 82er. Das ist etwas. Wenn wir mal schauen, wie viel ist der? Er ist etwa 2000, so etwa. Da tue ich mal auch mal auf die Transferliste. Ah, immerhin. Aber kommen zwei Walkouts so, doch, das müsste ich. Ich meine, wir haben ja immer noch mehr als die Hälfte noch. Also von dem her. Ja, wieder selten. Italien, linkes Mittelfeld. Und das ist das Duranio, oder wie auch im Eis. Sariano, oder ja, ich sprich sie eben lieber nicht aus. Ah, ich schaue einfach nach. Vielleicht, man weiß ja nie. Es ist schon irgendwie logisch, dass er nichts wert ist, aber man weiß ja nie. Komm, Griezmann, bring mal Glück, No-Pack. Und nachher mache ich wirklich ein No-Look-Pack. Ja, selten. Und Brasilien, rechter Flügel, mal kann. Oh Mann, ich will Leinwand. Ey, Schweden. Ich habe gedacht, Zlatan Ibrahimovic, aber natürlich wär dann ein Wodka gewesen, aber gleich, ich bin blöd gewesen. Schweden, ManU, Verteidigung, halt, aber gleich für den ersten Moment denkst, what the fuck? Der ist 3000 etwa. Ich würde jetzt eigentlich sagen, schon wart, bis FIFA 18 wirklich rauskommt, bis Freitag, aber ich glaube nicht, dass der steigt. Ich verkaufe den jetzt, probiere es verkaufen für 2000. Und jetzt mache ich wirklich ein Auge zu Pack mit dem Thomas Müller und ich warte auf die Reaktion. Ich höre es natürlich, ob etwas ist oder nicht. Das ist eine Leinwand! Das ist ein Leinwandspieler und ich sehe es nicht, aber ich warte gleich auf die Reaktion, bis ich die Augen wieder aufmache. Aber das müsste ein Leinwandspieler sein. Nein, gut, muss nicht unbedingt sein. Scheiße, ich habe gedacht wegen G, G, G. Aber das kommt ja bei einem normalen Spieler. Ich warte Aber immer auch auf die nicht schlecht. Reaktionen. Ja, das ist Nicht deine schlecht. Reaktion, nicht schlecht. 81er. Oh, geil! 81er, wow. Also. Und vor allem, gut Premier League, aber da wird nichts am Wert sein, nehme ich jetzt an. Wow, upsala. Ah nein, dort hat nur einer 6000 draufgeboten. Also, das ist nicht 6000 wert. Gut, aber vielleicht kann ich ihn für 2000 verkaufen. Gut, aber ich hab gedacht, wer Leinwand. So, Griezmann, komm jetzt. Ja, selten. Brasilianer, ZDM, Kaka! 80er! Die lebende Legende, Kaka! Er ist wahrscheinlich auch Kaka, aber ja. Er wird wahrscheinlich nichts wert sein. Gut, vielleicht 1000, weil er Kaka ist. Nein, schade. Aber der bleibt in meinem Verein. Ey, lebende Legende zocken. Ja, gut. Keine Reaktion. Ja, Ja, gut. gut. Das sind. Der Jan-Erik fühlt voll mit mir. Komm. So, wir sind gespannt aufs nächste Pack. Clash Carlo! Leon! Hallo! Jetzt müssen wir Hochdeutsch reden und bringt uns Leon Glück Schweizer! Stocker! Nein, Lustenberger, Schweizer! Leon bringt uns ein Schweizer als Deutscher. Das ist doch auch schön. Und der ist aus der Bundesliga und Rudi ist auch noch dabei. Rudi. Und, ja gut, er wird nichts wert sein, aber er ist ein Schweizer, er ist ein Schweizer. Carlo, Leon, Felix, genau, Felix. Du hast nichts verpasst. Du hast leider nichts verpasst. Ja gut, doch, was habe ich gezogen? Etwas Gutes. Jan Erik. Ich weiß. Was? Der ist 1000 wert als Non-Rare. Sofort verkaufen. Der steigt nicht mehr. Was habe ich von 83? Keita. Leon, ich zeig's dir. Nicht mein Verein, Transfer. Ich denke, du ziehst heute einen Walkout. Ja, ich hoffe es. Ich ziehe heute die ganzen 6600 noch weg. Also da muss schon etwas dabei sein. Leon, ich habe Keita gezogen. Der ist etwa so 15.000, 10.000 K wert. Ich spiele mit einem Bundesliga-Team. Also sollte ich ihn behalten oder warten, bis FIFA 18 wirklich raus ist und dann verkaufen. Es ist nicht schlimm, wenn Wenn ich Verlust mache, weil dann behalte ich Nice. Also sollte ich ihn behalten. Lueg, die Meinung von Leon ist mir sehr wichtig. Leon kommt wirklich mit Warten und dann verkaufen. Super, danke. Und bei denen warte ich auch noch. Leon ist mir wirklich, also Leons Meinung ist mir wichtig, weil er mir immer Tipps gibt, wie zum Beispiel Headshot Gun, Jan Erik natürlich auch, Swiss Dario, bla bla bla. Und jetzt ziehe ich für dich, Leon, einen guten Spieler. Komm jetzt, bitte, bitte, bitte. Jetzt müssen wir Hochdeutsch reden, wegen dem redet Jan Erik nicht mehr. Doch. Und ich er sehe ist, ein 90er. Ja, und ich sehe den gleichen und 81er wie vorher. Ja gut, immerhin selten. Das ist der gleiche, das ist wirklich der Topf gleiche. Das ist der, wo 5000 kostet angeblich. Ja, der kostet wirklich so viel. Verkaufen, nicht verkaufen. Ich schicke mal die anderen in den Verein. Na, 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 na. Also gut, wenn Leon sagt, Dings, hier, wie heißt der Dings, der Bundesligaspieler? Ja. Okay, auch noch behalten und später verkaufen. Wie heißt der Bundesliga Bums Bums? Keine Ahnung. Ja. Jan-Erik wäre eigentlich hier, um auf sowas aufzupassen, aber ja. Gut. Er heißt, wir haben 3 Zuschauer. Er heißt Keita, natürlich bin ich eigentlich komplett blöd. Wer ist der dritte Zuschauer? Ich hoffe, jemand, den ich kenne. Oder auch nicht, also ich habe nichts gegen neue. Clash Card. Alle aus der Premier League musst du behalten. Okay. Gut, der dritte ist jetzt verschwunden. Und jetzt mal wirklich etwas Gutes, einen Walkout, wie Leon gesagt hat. Genau. Ja, in Form! Frankreich, LM! Ja, 84! Yes! Valbuena! Walkout! Danke, Leon! Nein, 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 nein! Was habe ich jetzt wieder gemacht? Behalten, ja, mache ich, wenn ich ihn wiederfinde. Was habe ich jetzt wieder gemacht? Scheiße. Wo ist der? Mann, jetzt höre ich mich wieder viel mehr doppelt. Gut, Jan-Erik redet auch gar nicht. Gut, das muss man auch sagen. Der ist im Verein. Okay. Ah, die kann ich abstoßen. Ja. Jan-Erik? Ja? Vielleicht reden, oder? Ja, soll ich einfach einen Cheeseburger reden? Nein, nicht unbedingt. Eben. Ja, aber dann höre ich mich auch weniger doppelt. Ja, geil, dass wir den gezogen haben. Ja, geil, dass wir den gezogen haben. Bin ich jetzt blöd? Bin ich jetzt nicht ganz der Beste? Hier ist er. Und jetzt schauen wir mal, wie viel er wert ist. Einfach nicht abstoßen, ich Vollidiot. 70K Price Range. 22, Nice. Nein, gut, 10.000. 10, 12.000, aber Inform. Und den auch behalten. Ja, er schreibt behalten. Und was denkst du, steigt der gewaltig, also in die Höhe? Was denkst du, Jan-Erik? Steigt er viel? Nein. Ja, nein. Ja, Nein. Karl, also Leon sagt, der wird richtig steigen. Okay. Ja gut, dann freuen wir uns. Also dann sollte ich am Freitag einfach in meinem Verein und all die Spieler dann schauen, wie viel sie wert sind, und dann verkaufen. 27. Der. Locker auf. Was? Locker auf 600.000 in einem Monat. Was? 600.000 in einem Monat. Ah, wenn ich die Spieler dann verkaufe. Okay, kapiert. Ich habe jetzt gedacht, der wird 600.000 kosten. Nein, Infons, Ich muss länger. essen. Ja gut, einen guten Appetit, bis nachher. Länger behalten. Gut, jetzt ohne Jan-Erik werden wir die guten Spieler ziehen. Wirklich die guten. Nein, Infos länger behalten. Okay, wie lange dann etwa? Ja, super, Jan-Erik. Ah gut, weil ich kann ihn ja stumm schalten. So. Dann sollte ich nichts mehr. Ah, ja? Gut, super. Wie lange etwa behalten? Ein Monat. Okay. Dann schauen wir, ob wir jetzt wieder etwas ziehen. Wäre schön. Ja, immerhin selten. Immerhin selten. Schweden. Schade. Der dritte Zuschauer geht immer wieder und kommt wieder. Wer ist das? Hallo, du darfst auch gerne bleiben, dritter Zuschauer, und hineinschreiben, wer du bist. Der ist nicht, den behalte ich einfach so. So, Ronaldo. Komm, komm, komm. Ich will einen wirklich guten Workout. Ich bin zufrieden. Ja, gut. Bravo. Ich bin zufrieden mit dem Inform, aber ich habe vorher zu Jan-Erik noch gesagt, zwei Workouts will ich wirklich haben. Und jetzt sind wir auf die Hälfte. Genau in der Hälfte, was ich ziehe. Also vom Budget her. Und ich habe zwei Walkouts. Ja, gut, geht immer besser, aber ich bin zufrieden. Komm, zieh. Zieh einen guten Spieler, bitte. Komm, komm, komm. Nein. Gut. Schade. Schade. Schade, schade, schade. Nichts und wieder nichts. Und jetzt mit Ronaldo vielleicht. Gut, eigentlich habe ich gutes Zeugs gezogen. Ja, selten. Brasilien, Rechtsverteidiger. Gut, eigentlich nichts wert. Ja. Zieh mal ein Pack mit Griezmann vorne drauf. Okay, mache ich. Zuerst schaue ich mal, vielleicht ist der etwas Kleines wert. Ja, 1000. Verkaufen oder behalten? Ja, das ist hier die Frage. Ich muss mich schnell stumm schalten, ich komme aber gleich wieder, wirklich. Headshot Gun! Mario, ich muss mich kurz stumm schalten, ich komme wieder, ich komme wieder. Muss nur schnell etwas machen. In 2 bis 3 Minuten bin ich wieder hier. Ich komme, ich muss noch schnell 5 Minuten etwas machen. Ich komme gerade wieder. So, ich bin wieder hier. 2800 Münzen wird sofort verkauft. Also für 2800 Münzen als Startpreis oder als Sofortkaufpreis. Als Sofortkaufpreis mache ich mal 4000. Oder? Ja, na. 5000 und der Startpreis 2000, ist das gut so? Ich würde es etwas so anbieten. Aber ich weiß nicht, ob das jemand auf das Angebot eingeht. Ja, gut. Und dann schauen wir mal, was für Positionskarten. LF zu LM und ZM. Ja, das ist gut. Das ist gut. Headshot Gun. Also Mario, freut mich sehr, dass du wieder hier bist. Nein, Griezmann Pack. Hab's gerade noch gesehen. Mit Griezmann drauf. Ja, der hat mir doch Glück gebracht. Und jetzt sehen wir. Schön, Mario, dass du hier bist. Und wieder ein seltener Spieler. Aber gut. Aus nirgendwo. Schade, schade. Aber ja. Ja, komm, einfach alles in dem Verein. Münzen aktivieren und das verkaufen. So. Ich muss schnell etwas schauen, komme gerade wieder. Ja, gut. So, wollen wir mal schauen. Na, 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 na. Mit Ellie, mit Deli Ellie. Ein Nosepack. Mache ich nachher. Ein Nosepack. Ja, habe ich schon. Habe ich schon, aber ich weiß den Preis nicht mehr. Und Mario, wie geht es dir so? Ja, den habe ich schon. Dann biete ich mal ihn an. Preisvergleich. Verkaufen. Ich probiere es jetzt einfach mal für 900. Fertig, Schluss. So, ein neues Pack für dich mit Ronaldo. So, hinunter, wieder X. Ja, nein, das war mit dem Mund, mit der Nase, ja, X. Komm, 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 komm. Ja. Eine andere Idee, Leon, weil diese Idee ist nichts. Schweizer, immerhin ein Schweizer. Gut, vielleicht sonst eine Idee. Es sind noch 5250 FIFA Points, also nicht, also ja, das sind trotzdem 1020 Packs, 30 Packs, 30 Packs, 30 Packs, 40 Packs, 40, 41 Packs und noch ein 5K Pack. No Look Pack. Okay, mache ich. Und ich schaue nicht hin, ich höre es nur. Also ich höre es, wenn es ein Walkout wäre. Wenigstens sicher ein goldener. Also gut, das ist nicht sicher. Ich öffne meine Augen in 3, 2, 1, go. Ja, der ist schnell. Der ist 75. Graded in der Premier League. Der könnte noch etwas wert sein. Ein guter Spieler. Ja, aber ich behalte ihn natürlich, wie du gesagt hast, Leon. Behalten natürlich und ja. Komm. Und jetzt nicht mit Ronaldo. Auch nicht mit Dele Alli. Auch nicht mit Müller. Auch nicht mit Müller. Immer noch nicht mit Dele Alli. Ich will ganz einen bestimmten Spieler. Ja, hier war er, Griezmann. Und dann mache ich einfach ein normales. Nein, ich öffne es doch mit Münzen. Nein, ein Verarschen Münzenpack. Was für ein Wort. Wenn das mir jetzt Glück bringt. Ja, gut. Selten. 80. Ja. Also es geht schlimmer. Okay, mache ich, ob ich Hunter Chemistry Style habe. Sind die dann viel wert? Ja, sind die dann viel wert, die Hunter Chemistry Styles? Ah, bin ich eigentlich komplett. Vielleicht ist das einer. Nein. Okay, ich schau mal in meinen Verein. Und dann geht's weiter. Gut, wollen wir mal schauen. In meinem Verein. Nicht Spieler, ich Vollhorst, sondern ja, circa 3500 Münzen. Vereinsverbrauchsobjekt. Nein, nicht Verbrauchsobjekt. Oder doch? Doch. Sniper, Finisher, Hammerix, Hawk, Artist, Power, Meganet, Get gloves. Nein, leider nicht. Schade. Aber gut schon. 100, hä? 134 schon, wow. Und ja, gut, ich nehme es immer mit, also von dem her, das ist immer gut. Schade, schade. Aber ich habe eine Idee. Wir gehen jetzt raus aus FIFA Ultimate Team, gehen einfach Cup Season, rein in die Cup Season. Gehen einfach zu hier, ein bisschen herum, dann gehen wir wieder raus und dann gehen wir wieder ins Ultimate Team und dann öffnen wir gerade das erste Pack, also das 7,5K Pack. Egal welcher Spieler drauf ist, und dann kommt ein guter Spieler. Das wär's doch. Das wär's. Dann gehen wir auf Shop. So, komm. Ronaldo, komm, komm. Bitte ein guter Spieler. Das wäre doch etwas. Komm jetzt. Ja, bravo. Bravo. Ja, schade. Ich schaue auch immer nach Hunter. Hunter, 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 Hunter. Gut, das ist auch etwas. Schade. Noch 4800. Das ist nichts. Jetzt sehe ich nichts mehr Gutes. Seit Jan Erik, ich weiß. Wirklich etwas Gutes. Schade. Ich habe ja gesagt, ohne ihn ziehen wir etwas Gutes. Ich sollte das nicht mehr sagen in der Zukunft. Scheibenkleister. LSLF. Hank. Mandy. Mandy war drin. Gut, dann suche ich jetzt Mandy verkaufen. Gut, dann suche ich den jetzt in meinem Verein. Habe ich jetzt nicht darauf geachtet. Spieler. Mandy, Mandy, Mandy. Der gute alte Mandy ist ein Linksverteidiger, meinte ich. Wo ist Mandy? Hä? Bin ich jetzt verblöd? Mandy? Mandy? Hier ist Mandy nicht. Und hier ist Mandy. Ah, der ist non-rare. Oh, ups. Oh. Ja, das ist immer wieder schön. Mandy, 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 Mandy. Mandy, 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 Mandy. Wo bist du, Mandy? Ich finde den Mandy nicht. Ah, hier, Mandy. Okay, und den verkaufen. Wie viel ist der wert? 3000! Danke dir vielmal. Und der sollte ich nicht noch behalten, bis FIFA 18 raus ist. Soll ich den wirklich jetzt schon verkaufen? Steigt der nicht noch? Ich weiß ja nicht, ob der nicht noch steigt. Das weiß ich wirklich nicht. Okay, dann ab die Post, Mandy. Die nicht behalten. Ja, gut. Okay. Die Non-Rare nicht behalten. Ja, ich schicke es einfach in den Verein. Immer. Thomas Müller, komm. Thomas Müller, bring mir Glück, Müller. Bring mir Glück. Oder auch nicht. Komm. Nochmal Gabi. Ah, nochmal Mandy wäre schön. Jetzt einfach immer nur Mandys. Ah, schade. Aber gut. Ah, bin ich eigentlich komplett blöd. Ich schicke die immer irgendwie in den Verein. Ah, aber ich wollte sie eigentlich noch anschauen. Wow, sehr gut. Sehr gutes Set. Komm jetzt, es sind noch 10. Immer noch mehr als 20 Packs und endlich wieder mal ein seltener. Aber wieder nichts. Ich schaue jetzt immer gut hin und her. Und so ein Frankreich-Shirt, ist das auch wert? Hat das auch einen Wert? Gut? Nein. Ey, komm bitte. Einfach, gut, es sind nur 7,5k Sets. Für das, dass ich einen Inform gezogen habe. Ja, doch. Ja! Schön, Frankreich. ZIV, Barcelona. Und Titi. Endlich wieder mal. Jetzt nur noch einen Walkout. Und schau mal nach Superliga-Spiele in deinem Verein. Behalten. Behalten. Was ist der Wert momentan? 8000 etwa. Nein, ja doch etwa. Behalten. Also auf die Transferliste. Schau ich mal. Endlich. Also jetzt noch zwei Leinwände, also die zwei, wo herunterkommen, will ich jetzt noch in den 4200 FIFA Points, ist mein Ziel gewesen. Also, und noch ein, und dann noch ein Walkout, also der türkischen Liga. Mein Verein, Spieler, Liga, Super League, Super League, Super League, Super League. Ja gut, der Inform und die Spieler. Wieso, was ist mit denen? Gut, der Inform wird noch steigen wahrscheinlich. Eben hast du ja gesagt. Der wird noch steigen. Oder gut, der wird hoffentlich noch steigen. Einer bietet wirklich... Was bieten die dann drauf? So 12.000, ja immerhin. Alle verkaufen außer der Inform. Okay, gut. Die sind viel wert. Und wenn FIFA 18 wirklich rauskommt, nicht mehr. Also viel wert. Ist der jetzt nicht so wirklich so. Aber ja. Also wirklich viel wert sind die jetzt wirklich nicht. Vielleicht ist der ja viel wert. Gut, auch nicht. Gut, also Leon, viel wert. Also viel wert sind für mich so 2000 vielleicht. Das ist viel für mich. Die sind nichts wert. Gut, der ist vielleicht 900. Stelle ich ihn mal auf. Ich verkaufe auch die alle. Ich will nicht damit Super League spielen, also brauche ich die nicht. Ha? Weg mit dir. Also viel wert sind die jetzt wirklich nicht am Leon. Gut, der kann ich vielleicht für 500 verkaufen. Was meinst du mit, also was ist für dich viel wert? Gut, der ist viel wert. Der ist wirklich viel wert. Der stelle ich drauf für 3000. 3500. 3400. Der ist viel wert gewesen. Aber schon irgendwie komisch, ein Silberspieler ist mehr wert als ein Goldspieler. Und der, ja, der ist auch 1000 wert. 1100, sagen wir jetzt mal 1200. Hä? Wieso geht das jetzt nicht? Ich habe nicht die maximal erreicht. Ganz sicher nicht. Transfer 3 verkauft. Das für 2000 verkauft, den für 1700 und der für 1700. Das gefällt mir. Schade, noch nichts, noch nichts, noch nichts, noch nichts. Kann ich jetzt den draufstellen? Für 1100, 1300, ja, kann ich. Also gut, machen wir weiter. Ziehe wieder den Rest. Komm. Noch einmal ein Leinwandspieler, noch zwei und einen Walkout. Ja, komm! Leinwandspieler, angesagt gekommen. ZIV. Laporte, 84er, was ist los mit dem Franzosen? Ich freue mich sehr. Wir haben leider keinen Zuschauer mehr, zeigt's mir an. Aber ja, ist halt dann so. Ich weiß ja, was ich machen muss. Hören das. Ah doch, wir haben immer noch Leon. Wow, und den auch noch nicht verkaufen, hä? Der wird wahrscheinlich auch noch steigen. Und das war ein gutes Pack. Die wahrscheinlich nicht verkaufen, aber ich warte auf deine Antwort noch, auf die offizielle Bestätigung. Zwei Leinwandspieler in einem Pack. Stimmt! Du musst dich freuen. Ja! Nein, ich freue mich auch. Ich freue mich ja auch. Ich freue mich wirklich. Behalten, okay. Ich freue mich wirklich sehr. Aber es ist einfach, ja, ich will etwas mehr. Gut, das stimmt jetzt. Jetzt habe ich meine vier Leinwandspieler. Und jetzt nur noch ein Walkout. Aber das ist auch dann ein Leinwandspieler. Und Jan Erik hat die Party verlassen, okay. Alles klar. Was Liga? Nein, Jan Erik. Okay, gut. Gut. So, wollen wir ihn. Hallo? Super. Ja, wir haben nicht so vieles Gutes gezogen, aber jetzt gerade zwei Leinwandspieler in einem Pack. Nice. Ja, das ist eins. Was nach welcher Liga? Liga Nanos. Liga Nanas. Liga Nanas. Liga Nanos. Was ist das für eine Liga, Leon? Also, aus welchem Land, besser gesagt? Der Stream geht noch, bis wir das fertig gezogen haben, so als kleine Information. Weil dann muss ich essen und dann wird wahrscheinlich der Journey aufgenommen. Aber Jan Erik darf natürlich bei der Journey auch dabei sein, wenn er will. Gern. Also einfach in der Party. Ja, dann gehe ich einfach dort, dann mache ich irgendetwas anderes. Oder wir können, ja, du hast noch nicht FIFA, hä? Warte, wie lange geht's noch? Ich finde die Liga Nanos nicht. Na, kacke. Wie lange geht's noch? 4 Stunden. Ah, gut, aber das stimmt nicht ganz, weil wir gamen nicht seit 3 Stunden, sondern seit 1 Stunde und 7 Minuten. Wir haben noch ein bisschen geredet seit 1 Stunde und 15 Minuten. Und das war 3 Stunden. Also vielleicht, wenn du jetzt in den Ruhemodus gehst, etwa, und dann einfach über die YouTube-App meinen Livestream verfolgst und dann wiederkommst, könnte vielleicht FIFA heruntergeladen sein. Aber ciao. Ciao. Bis nachher, aber ich muss erst noch kurz das Handy aufladen. Ja, mach du. Ist gut. 5 Minuten. Ja, bis nachher. Bis nachher. Ah, und du musst in den Ruhemodus, hä? Gut, dann wollen wir mal. Wo ist Liga Nanos? Liga Nos. Liga Nos. Ich finde die wirklich nicht. Hetzlers Liga. Icons. Icons. Das ist ja geil. Leider habe ich natürlich nur den einen Spieler. Liga. Liga Nos. Liga Nos. Hier, portugiesische Liga. Alle verkaufen. Ja, und Spieler auch verkaufen. Hast du ja geschrieben. Ja, der ist auch nichts wert, aber ja. Ah gut, wieso kann ich jetzt die nicht? Ich habe genug Platz auf der Transferliste. Ah nein, wirklich nicht. Und das muss ich halt, ja, mache ich später, weil die sind ja eh nichts wert. Aber die verkaufe ich schon noch. Also gut, ziehen wir weiter. Aber danke für den Tipp, das werde ich mir hoffentlich merken. Und jetzt 3 Leinwandspiele hintereinander vielleicht. Komm, das wäre doch non-rare. Schade, schade. Ellen, jetzt den verkaufen, der kommt aus der Premier League, aber ist non-rare. Jetzt ist die Frage, verkaufen oder behalten. Verkaufen oder behalten, wie viel ist der Wert? Ah, kann ich nicht schauen. Verkaufen. Ah, super. Ich muss mehr Plätze freimachen. Auf die Transferliste gibt's nichts. Wie mache ich das jetzt? Hoi Jan-Erik. Du schaust einfach ein bisschen auf den Chat. Das kannst du. Was? Wie verkauf? Ich sende ihn einfach in den Verein. Und ich schaue danach wegen den Plätzen und so. Komm. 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 Jan-Erik. Ah, no. Jan-Erik, hast du die PlayStation in den Ruhemodus gestellt? Ganz wichtig. Schweiz! Schweizer Trikot. Komm. Nur noch 3600. Nicht mehr viel, Leute. Wirklich nicht mehr viel. Immerhin selten. Link. N-Tab. Der ist, glaube ich, etwas Gutes. Aber ich kann mir ihn nicht ansehen, wie viel er ist. Ja, das Licht der PS blinkt, dann hast du die abgeschaltet. Wahrscheinlich, wenn es die blinkt. Oder ist es orange? Okay, danke. Mache ich. Und dann suche ich den Katalog. R3 drücken. Scheiße. Zu spät! Ja, ah gut, dann ist alles gut. Jetzt Ultimate Team. Ist es das? Was ist das? Ich kaufe sie. Nein. Ah, da. Hier. Ich kaufe es mir eh alles. Das kaufe ich mir auch. Ich habe eh genug. Ich habe 100.000. Ja, mache ich. Jetzt noch die. Und dann ist das für immer die Erweiterung oder nur für einmal? Gut. Wow, sondern Künstler. Für ganz FIFA 18. Geil. Gut, weiter. Für immer. Okay. Gut. Dann gehen wir mal rauf. Und kaufen uns alles. Das muss auch sein. Münzenboost. Wirklich einfach alles. Weil ich habe genug und von dem her. Und das bringt ja auch etwas. Gut, dann wollen wir mal das ein bisschen schneller machen. Und dann das hier auch natürlich. Und natürlich die Trikots, die sind am besten. Hört man mich gut? Bin ich zu leise, zu laut? Was so? Richtig. Richtige Kit. Aha, ja. Ja, das sind wirklich schöne Trikots. Jan Erik ist. Rich. Ja, gut. Egal. Okay, danke für die Information. Gut, weiter. Reiches Kind und man hört dich gut. Ein reiches Kind. Wieso reich? Das habe ich mir hart erarbeitet. Das hat nichts mit reich zu tun. Ich meine, so viel ist das auch nicht. Ich habe mal mehr gehabt und da habe ich es ausgegeben. Also von dem her ist alles gut. Und dann kann ich das Objekt einlösen. Ah, gut. Dann Objekt. Ah nein, ist das jetzt eingelöst schon. Wenn Jan Eriks FIFA schnell genug lädt, können wir heute noch gegeneinander spielen. Und das ist jetzt immer automatisch aktiviert. Özil. Okay, super. Manuel Neuer, Ronaldo. Ah. Nicht gut, nicht mehr viel. Wir haben 3 Zuschauer. Der dritte Zuschauer darf auch Hi schreiben oder Hallo oder was auch immer. Was? Oh. Ah, FC Basel. FCB. Wow, das sieht cool aus. HFCB ist mein Lieblingsverein. Aber wenn ich schon kaufe, will ich es auch einlösen. Wiss Gaming TV. Gaming TV. Abkürzung Swiss. Nur 3 Buchstaben. Swiss Gaming TV. S, S, nein, S, G, T, S, G, T, Swiss Gaming TV. Also das muss ich auch noch mal machen. Aber das kann ich mal Objekte abholen. Oh. Dybala, Aubameyang. Was? Ah, gut. Ich habe gedacht, ich muss jetzt den abstoßen. Und was ist mit denen? Hä, was, wieso? Hä? Ah, die habe ich schon. 1, 6, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Das sind die, die wir als Vorbestellung bekommen und dann aber auch einfach so noch bekommen. Was ist das für eine Verarsche? Die muss ich jetzt abstoßen. Muss ich die jetzt wirklich abstoßen? Scheiße, gut. Da muss ich es mir auch nicht holen. Gut, habe ich nicht also nicht nachgedacht. Muss ich die jetzt wirklich abstoßen? Für 0 Münzen. Ich glaube schon. Ich warte, ja. Ja, nicht so schlau von mir gewesen. Wann kommt das Team der Woche raus? 17 Uhr. 19 Uhr. Weißt du gerade, Packs öffnen, okay. Weißt du gerade, was für Spieler dort drin sind? Lohnt es sich vielleicht oder nicht? 2600, das ist gut. Und der eine 5000 angeboten. Wow! Sehr gut. Ja, ich mache gereicht Packs auf. Muss nur schnell schauen. Wo ist der neue Modus? Ah, da ist Squad Battles. Okay, das muss ich mir mal in Ruhe anschauen. Also Packs öffnen. Gerade wenn der Spieler verkauft ist. 7000, wir sind jetzt live dabei. Komm, ein bisschen höher geht's noch. 6000, come on, come on. Ja, der 5700. 6000 mit Ansage, jawohl. Was meinst du, Jan-Erik? Ziehen wir jetzt noch etwas in 3600 Points? Das sind 20, 24 Packs noch. Denkst du, wir ziehen etwas? Oder Leon, denkst du, wir ziehen noch etwas in 24 Packs? Jawohl, 6000. Mein Ziel, es wäre cool, heute 50.000 zu knacken. Ja, in Form. Also sollte ich jetzt ziehen oder erst in einer halben Stunde, wo das neue Team der Woche raus ist, Leon? Jan-Erik, geh mal bitte googeln, was für ein Team der Woche rauskommt, also mit welchen Spielern. Genau. Und wir machen uns schon bereit. Sollte ich jetzt die Packs öffnen oder noch warten? Ich weiß ja nicht, ob ein besseres Team der Woche rauskommt. Das darfst du, Leon, entscheiden. Ich vertraue auf dich. Ist auch nicht schlimm, wenn du falsch liegst. Sollte ich Packs öffnen? Ja oder nein? Ich öffne einfach mal jetzt das Pack und schaue mal, was kommt. Gold! Also Rare. Ja, Rare. 78er. Ich öffne sie jetzt, komm. Ich öffne sie jetzt. Oh, cool. 1000 Münzen. Ein Leihset. Und abstoßen. Das Leihset schnell aufmachen. Komm. Ja, hier ziehe ich eine Leinwand. Vitolo, wo auch FGU ein paar Mal gezogen hat. Gut, jetzt schaut mir gerade niemand mehr zu, okay. Und Leinwand. Serbien, ZR. Matic. Ja gut, also Leinwandspieler erfüllt, aber Walkout noch nicht. Noch einen. Der ist auch Premier League, noch nicht verkaufen. Ich weiß, ich will nur mal schauen. 10.000. Sofort Transferliste packen. Wieder ein Leihset. Matic. Immerhin. Komm. Wieder Leinwand. Dreimal hintereinander Leinwand. Dreimal hintereinander Leinwand. Portugal. Z. Carvalho. Ja, momentan läuft's. Momentan läuft's. Weiter, weiter, weiter. Aguero, Dybala. Okay. Aber ich ziehe es jetzt runter. Aber danke dir vielmals, Jan-Erik. Komm, ich ziehe es jetzt runter. Rare. Brasilien, LM, Tyson. Tyson. Ah, ist Leo noch hier? Ich brauche dich. Gut, die kann ich. Tak, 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 tak. Leon, verkaufen oder nicht verkaufen? Matic hast du verpasst und zwei Leihspieler, die Leinwand sind. Also ja, ging schon ab. Verkaufen oder verkaufen? Okay. Für 2400 mache ich jetzt mal drauf. Komm, komm. Noch einen Walkout und dann bin ich wirklich zufrieden. Non-rare. Matic, ja, Matic. Also der von Manchester United. Ich kann es dir schnell zeigen. Jetzt haben wir genau noch 3000. Also noch 20 Packs. Kann ich dir schnell zeigen. Stark. Ja, er ist auch ziemlich viel wert. Schade, da wäre cool jetzt was drauf bieten. Kommt schon. Der steigt noch. Ja, ich habe ihn nicht verkauft, keine Angst. Ich will ihn dir nur schnell zeigen. Hier, Matic. Der ist jetzt etwa bei, ja, 13.000, 14.000. Was denkst du, wie viel steigt der noch? Jetzt die Non-Rares verkaufen oder auch behalten? Locker auf 50.000. In einer Woche locker auf 50.000. Also nicht gerade am Freitag verkaufen. Auch warten oder verkaufen. Ah, also nicht Freitag verkaufen. Da kann man den nicht mehr ziehen. Ja, gut, stimmt. Also, wann sollte ich ihn verkaufen? Okay, und wann sollte ich ihn verkaufen und die Nonne behalte ich? Komm. Kommt 20 Packs noch einem Walkout. Okay, Inform und Matic in 3 Wochen verkaufen. Jan Erik, hast du das gehört, dass du mir hilfst dran denken? Gold. Russland. Jan Erik, hast du das gehört? Matic und der Inform erst in 3 Wochen verkaufen. Gut, der ist nichts wert. Gespeichert, danke. So, komm jetzt. No Look Pack. Die Augen zu und bitte einen Walkout. Ich mache es auf in 3, 2, 1. Ja gut, man hört, ob es ein Walkout ist oder nicht. Also irgendwie also nicht logisch, die Augen zu machen. Also sinnlos. Ja, auch nichts wert. Komm jetzt. Komm schon, komm schon. Komm. Gold. Hamburg. Wenigstens einen Bundesligaspieler. Also, das freut mich. Behalte ich. Eher Ohren und Augen. Ja gut, ja, aber... Ja gut, aber ich mache das jetzt nicht mehr. Das bringt mir kein Glück. Aber ich weiß, was du meinst, Jan Erik. Komm, Gold, Rare, komm, komm. Jawohl, Stones, der könnte etwas wert sein. Natürlich nicht verkaufen, aber das ist gut. Wow, der ist jetzt 4000. Ab auf die Transferliste. Gut. Komm, komm schon, einen Walkout, bitte, bitte, bitte. Aber ich bin bis jetzt wirklich zufrieden. Wenn halt der Walkout nicht kommt, kommt halt nicht, ja. Und jetzt Türkei, keine Ahnung, wer das ist. Aber gut Tempo, vielleicht ist 1000 wert. Was ist der wert? Ah, den kann man verkaufen vielleicht für 1200. Oder 1300. Und dann vielleicht für 700, keine Ahnung. Ah nein, für 1000. Machen wir 950, dass jemand den kauft. Komm, komm, komm. Sind noch 10 Packs, 10, 12, 14 Packs. Komm, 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 komm! Und jetzt. Komm! Rare, rare. Stürmer. Und der sieht gut aus. Der sieht gut aus. Der könnte noch etwas wert sein, nicht? Verkaufen, warten. Ich warte auf deine Entscheidung. Kurzer Warte könnte wahrscheinlich auch noch etwas wert sein. Ja gut, vielleicht nicht. Verkaufen für 700. Was meint auch Jan Erik? Du darfst deine Meinung auch schreiben, natürlich. Ja. Und den noch nicht verkaufen, hä? Der wird wahrscheinlich so etwa für 2000 weggehen, oder nicht? Na gut, nein, wahrscheinlich nicht. Für 1000. Ich weiß es nicht ganz genau. Aber das könnte auch doch ein neuer Spieler sein. Der Fell. Nein, nicht. Also nicht verkaufen, behalten. So, okay. Die letzten Packs, noch 13. Komm, einen Walkout, non-rare. Ja gut. Schade, aber gut, jetzt haben wir wirklich, also ich darf mich nicht beschweren. Wir haben echt gute Spiele gezogen, bis jetzt. Also von dem her hat leider keinen Walkout mehr, vielleicht jetzt noch einen, aber wirklich gut gezogen. Also wirklich gut. Ich meine, das sind nur 7500 Sets und 100 gezahlt, also von dem her, ja, doch. Für 12.000 FIFA Points ist das nicht gerade Weltklasse, natürlich nicht, aber es ist jetzt auch nicht Katastrophe, es ist in Ordnung. Doch, komm, komm, aber vielleicht wird's noch Weltklasse, ja so nicht. Xhaka! Xhaka, ein Schweizer aus der Premier League. Weder, ich wollte dich nicht verkaufen, Logo. Der wird wahrscheinlich überhaupt nichts wert sein, auch nicht im Release. Oh, doch, Schweizer ist etwas wert. 82er und ist non-rare. Was war letztes Mal? 84. Oh, 2 Downgrades. Mache ich mal hier und den. Ist auch etwas Kleines wert? Nein, also speichern. So, jetzt noch 10.000, noch was? Noch 1500, noch 10 Stück. Genau, noch 10 Stück. Ich wollte gerne bei 50.000, aber gut, das könnte gut möglich sein. Was denkt ihr, in den 10 Packs ziehen wir noch etwas? Und nachher beende ich den Livestream. Denkt ihr, ich ziehe jetzt wirklich noch etwas Gutes aus Aus den 10 Packs. Also ein Leinwandspieler. Was denkt ihr an Erik? Glaubt er an FIFA-Gott? Und Leon, glaubt er auch an FIFA-Gott? Ja, Jan-Erik denkt ja. Ein 85 plus Spieler. Ja, das wäre schön. Die Packs widme ich dir, Leon, und auch dir, Jan-Erik. Ja gut, das ist noch näher. Boom. Noch 9 Packs. Die Spannung steigt. Komm, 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 komm. Nein, jetzt nicht Non-Rares. Hits. Ja gut, Hits habe ich schon. Den stoße ich aber nicht ab. Laie-Set. Und jetzt kommt auf die Transferliste. Laie-Set zuerst. So, komm. Wenigstens hier eine Walkout. Das wäre auch irgendwie bitter. Ja. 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 Iniesta. Wieso kommt der Spieler nicht? Bei einem Leihspieler kommt der Spieler nicht reingerannt. Jetzt habe ich meinen Walkout und da kommt er gerade. Nein. Ah gut, da kann ich ja Vertrag kombinieren. Ja, okay. Immerhin. Schade. Also, Leon hatte recht, aber ich wollte lieber bei so einem Pack. Gut, vielleicht schaffe ich das ja auch noch. Einem 85 plus Spieler. Aber ich will mich nicht beschweren. Jetzt habe ich dafür 16, 13 Spiele lang. Ja. Ja! Das ist gut! Der ist gut, der ist gut, der ist kein 85 plus Spieler. Aber was ich heute ziehe, natürlich sofort dann auf die Transferliste, aber mal abchecken, was er jetzt wert ist. 2000. Sofort, tack. Ja. Das ist gut. Komm, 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 komm. Komm, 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 komm. Komm. Rare. Rare. Nicht schon wieder. Ah. Habe ich schon gezogen. Wie man sieht. Schade. Komm jetzt. Noch 2, 4, noch 6. Noch 6. Nein. Noch einen Leinwandspieler. Noch einen Leinwandspieler. Komm, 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 komm. Drückt ihr mit die Daumen. Noch 5 Packs. Gold, Rare. Aber ich will so Leinwandspieler. Gold, Rare. Spanien, Torhüter. 81er. Immerhin, immerhin. Ist er von der Premier League? Nein, aber ich behalte ihn trotzdem mal, glaube ich. Das wird wahrscheinlich ein guter Ersatz sein. Ja, der ist jetzt schon ein bisschen wert. Noch vier Packs. Das ist unglaublich und 100 Schweizer Franken sind weg. Ja! Rare. Ja, schade. Ja, 93 Tempo, immerhin. Immerhin. Also ich bin zufrieden mit der Ausbeute. Ein Walkout wäre noch schön gewesen. Also ja, habe ich als Leihspieler noch gehabt, aber ich meine jetzt einfach so. Aber ja, man kann nicht alles haben. Vielleicht passiert es noch. Sind ja noch drei Sets. Komm. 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 Rare. Rare. Schweden. Gute Nacht. Ja. Jogi Löw, für dich, Leon. Verkaufen. Was meinst du, Jan-Erik, verkaufen? Für 2007, 2400. Oh. Ja. Was meint Leon? Ist er nicht mehr hier? Schade. Ich verkaufe ihn. Also ich probiere es mal. Komm. Noch zwei Packs. Das wäre es jetzt. Einen Walkout noch oder einen Leinwandspieler. Bitte einfach nicht non-rare. Danke, rare. Brasilien. Z. Ja, Luis Gustavo. Schade, dass er nicht mehr in der Bundesliga spielt. Schade. Oh. Ah, 1100 und das letzte Pack. Bitte einfach nicht non-rare. Alles andere okay, aber nicht non-rare. Ronaldo ist auf dem Cover, bitte nicht non-rare. Bitte nicht. Ja, leider kein Walkout, aber immerhin nicht non-rare. Ja, ein Scheißspieler, aber nicht non-rare. Das freut mich sehr. Ja, vielleicht ist er ja 700k wert. 38k noch übrig, Transferliste. Bitte kauft doch jemand. Nein, nein. Ja, für 1400. Sicher mal, das ist gut. Ja, das war's gerade. Schade, schade, schade. Ja. Und dann die, also er wird sich auf 20k steigen, nehme ich an. Er wird vielleicht auf 5K steigen, das ist 25K. Doch, ich bin da. Ah, okay. Er wird vielleicht. Sollte ich ihn schon verkaufen? Weil der geht etwa für 5000. Ja. Weil wahrscheinlich für mehr wird er wahrscheinlich nicht gehen. 5, 4, so. Fertig, Schluss. Abend aus. Dann haben wir ihn noch. Da haben wir ihn noch. Wahrscheinlich wird er auch so etwa 10K steigen. Dann die Matic wird sehr viel steigen. Keita wird wahrscheinlich sehr viel steigen. Ja, also sieht nicht schlecht aus. So, das Stadion biete ich noch einmal. Kimmich. Ja, gut. Kann ich machen, was? Die Nummer. Privatchat. Also Privatchat einfach über PlayStation Chat. Okay, Lukaku noch einmal anbieten. Lukaku, Lukaku. Mache ich ihn auf 4000. Rudi Völler, es gibt nur ein Rudi Völler. Da warte ich noch, ja. Also über den PlayStation Store. Meinst du das, Sam Leon? Und Jan Erik, schau mal, ob vielleicht FIFA 18 heruntergeladen ist. Bin sehr gespannt, was ein neues Team der Woche kommt. Eigentlich sollte es hießen über PlayStation. Mache ich, okay. Also auf, Ausnang, aus, kann ich nicht mehr reden. Also das ist jetzt eine Ausnahme. Okay. Ja, okay. Ja, machst du. Okay, und da kommt gerade noch in meine Party. Und dann, nein, Leihspieler will ich hier nicht verwenden. Hier will ich einen normalen Torhüter. Nein, hier will ich nicht den Leihspieler verwenden. Hier kann ich Hits verwenden. Okay, gut. Ja, dann bedanke ich mich ganz herzlich. Jetzt sind wir 4 Zuschauer, wenn der Livestream vorbei ist. Ja, weil ich muss jetzt etwas essen und dann wird wahrscheinlich mit Jan Erik der Journey aufgenommen. Danke vielmals fürs Zusehen. Ich schreibe dir, Leon, über PlayStation Store. Bis dann. Haut rein. Danke vielmals. Ich bin mit der Ausbeute vom Pack Opening zufrieden. Haut rein und